Awwer geb mer mol en Diri. Zurück in de Sancrum un zurück bei Fallout New Vegas. Ballad Babe. Wie hat du geheißen? Case. Casey, auf geht's. Auf zu neuen Schandtaten. So, wir haben da zuletzt die Todeskrallen geschnetzelt. Awwer e paar tiegen noch rum, tät ich sagen. Da hinten geht aus, schön. Wo geht do hin? Laut der Map, wo geht do hin? Wart emol. Bonnie Springs. Is da vorne irgendwas? Awwer Casey, geh mol mit. Schau mol do owe. Mann, e paar Patronen hab ich noch. Für die Schweine. Wo sind se denn? Vielleicht haben die noch Goodies für mich. Da vorne irgendwo. Was war denn der Plan? Oh, mein Papa. Ach so, die Beweise. Also die haben wir. Die fehlt mir noch. Aber erstmal eine Runde ballern, gell? Was passiert jetzt? Aber wer pfeift denn hier so schief? Da das Kreuz, gell, da bin ich nicht rumgekommen. Und was habt ihr da? Also Schrott. So, springt. Er springt nicht, gell? Pass auf, dort ist Riesenvieh. Wobei, Babe, bis außen hinten aussehen. Bevor wir da rumplagen, bis außen hinten aussehen. Da gibt's auch noch was zum Abräumen. Und was machen die? Die planschen. Ja, pass auf, das sind die Kleinen, schön. Seine Kinder. Hätte die Mama wahrscheinlich, oder? Und wird der Papa? Vielleicht ist er noch größer. Warte mal, das ist Victor. Rennt der ohne Waffen schneller? Wollen wir nicht, oder? Aber das war nicht der schnellste Schleicher. Na, kein Kranfahrer. Denn wie wir wissen, es gibt nur einen Kranfahrer. Kranfahrer Ronny. Kennt den einer? Den wahnsinnigen Bauarbeiter? Ballad Babe. Zu den Knarren. Da, Mann, gibt's was. Und das war der Hintereingang, schön. Den hab ich nicht gefunden. Todeskralle, wie schaut's denn aus? Pennst du da? Der da hinten pennt zumindest nicht. Meine Waffe ballert auf. Maul, nicht jammern. Ballert. Und immer fleißig aufs Getriebe, damit er es lernt. Ja, okay, sie war schon. Der geht auf dein Konto. Pass auf, der verrottet da, was haben die? Außer Klauen. Und er wollte keine Klaue klauen. Pass auf, dort unten, Bonnie Springs, oder? Das weltberühmte Bonnie Springs. Aber wir rennen jetzt mal da um. Oh Gott, da muss ich auch in die Ski. Das Fort. Da bin ich verrufen. Warte mal. Tu mich speichern. Net, dass mir überfallen. Pedro Chico. Ein weiterer Kill auf meinen Namen. Aha. Also, Buam, da bin ich verrufen. Macht nix, wir rennen auf. Hängst du in der Luft oder was? Okay, Kumpel. Dieser Schlampe besorg ich's. Welche Schlampen? Pass auf, ich glaub, die sind mal ein bissel sauer, die Buam. Man weiß nicht warum, gell? Aber sie bluten gut. Und sie bluteten für ihr Leben gern. Was haben sie noch? Diese Deko muss man einfach lieben. Was sagst du? Ein Key, wir haben den Key. Einer von den Toten. Ein Wurfspeer. Den fix. Hey, da erwisch ich immer die verkehrte Tasten. Was möchtest du? Sklavin. Casey? Ein Volltreffer. Und hat die Sandalen gehaut. Eine Jalapeño-Schote. Friss ich zusamm. Aber wer hat den Key? Hey, du hier. Haben den anderen Deppen auch dazu gehängt? Vielleicht hängen die irgendwo da rum. Alter, die Kisten krieg ich auf jeden Fall nicht auf. So, ich vermute mal, da uff zu wird blutig. Ziemlich blutig. Wo geht durch? Und der Trampelpfad, oh Gott, geht außen rundum. Casey, den Weg gehen wir nicht. Was ist das für ein Cowboy? Primm ist eingeknickt und hat die RNK-Herrschaft anerkannt. Schon mal den Turm auf dem Strip mit voller Beleuchtung gesehen? Barton, hallo. Sieht man meilenweit. Ja, mit dem Blödsinn. Da drum sind wir. Casey, halt di fest, es wird blutig dort. Bringt gar nichts. Der Veteran. Ein Veteran. Besorgen. Okay, Finn. Hey, ein bisschen verblitzt. Was hast du blitzt, oder was? Hast du deine Tage? Schlechter Zeitpunkt. Bei der Bläme kann ich sie behalten. Frisch Mais brauch ich eh nicht. Kaliber 20, hab ich die, ja? Oder hab ich 12er? Kaliber 12, ja gut. Aber verkaufen kann das. Eine Kugelkaktusfrucht. Auf die steh ich nik. Was wollen Sie? Sin Sie Boxer oder was? Ah, kein Glück. Ich brauch was mit mehr. Die Ausbildung, aber ja, die bilden ja aus. Aber hallo, das war ein Abflug, schön. Und der flog ja. Geh mal mit Ivy. Süßer Baby. Die ruckt auf die Pelle. Ein Kind, also. Alles okay? Die knallen mir nicht ab. Ja, der Benny. Der lebt noch, kann ich sehen. Wer denn das? Das ist mein Benny. Du bist ein Haudegen, Baby. Sie hatten keine Chance. Was ist mit mir? Freilassen, lassen frei. Genau das, Baby. Zeit, die Hacken in den Teer zu hauen. Ja, der Benny, ich mein, der ist tot. Das ist das normal, dass es zweimal gibt. Zufrieden, du perverser Penner? Tja, diese Genugtuung kriegst du nicht von mir. Mein Karma hab ich zurückgekriegt, immerhin. Die Zugbrücke, pass auf. Da geht gleich rund. Ein weiterer Kill auf meinen Namen. Waffe ballert aus. Freunde, wir ballern. Wir lasern. Macht Spaß! Moment. Mit dem Colt des Vertrauens, pass auf, den Köter. Der Medium. Der wurde Köter. Mehr Schmerz als Blut. Moment, Buben. Du willst also nach den Regeln spielen, was? Zu einem Stimpak würde ich nicht nein sagen. Hey, geh mir weg da. Ja, mit den Granaten. Aber gut auf die Birne. Wo ist die für ein Kasperl? Pass auf. Ausgekaspert. Mach ihn nur noch wütender. Komm über mir. So, der da hier. Der Looper, der Köter. Oh, der Köter. Moment, Buben. Eine Trinkpause. Her mal. Bissel Fleisch und Bohnen, gell? Einen Geisterblick. Dann seh ich mehr im Dunkeln. Prügeln aktuell, kann man nix. Wir ballern. Wie ein Psychopath. Brauchst en Scotch? Ein damit. Das wirst du büßen. Das wirst du büßen. Der büßt nix mehr. Na, reicht's schon? Anthony! Wo Anthony? Wir wollten den dort. Was bleibt der da schön? Er versteckt sich. Kumpel, bleib mit do. Brauchst du Feuer im Gebälk? Na los! Hey, die Sau liegt. So, dann besorgen wir so einen Aufstieg, oder? Heilpulver. Und Karma verloren, soll das heißen? Ich bin gekommen, um aufzuräumen. Die wollten das so. Du, so, mein Casey, wo bist du gekommen? Ein Gegengift. Oh, Casey, Baby. Karma verloren. Das ist schon wurscht. Da liegt ein Benny. Mariah. Wert 99, nimm die mit. Mehr Heilpulver und weniger Karma. Ein steinhartes Fallobst, das kann ich behalten. Das frisst ja keine Sau. Da ist noch ein Casey. Warte mal, mein Aufstieg. Den krieg ich ja noch. Und den Ballade. Gleich mal da rein. Der Sprengstoff, der hängt ein bissel noch, ha? 85. Medizin. Etwas Wissenschaft. Und Dietrich. Und Casey, nimmer da, oder was? Hat er die Schnauze voll? Da fliegen die Leichen rum. Und der Colt des Vertrauens. Aber der hilft die Flinte. Es könnte vielleicht sein, dass ich Casey weggeballert hab. Mit meinen Granaten. Weil ich wie ein Dummy um mich geschossen hab. Hey, jetzt schieß aber, ich hab noch zwei. Bist du daheim? Ja, Casey, da bist du. Wo kommst du her? Weißt du nicht, oder? Aber Baby, halt dich fest. Geht gleich rund. Ein weiterer Kill auf meinen Namen. Die Waffe ballert aus dem letzten Loch. Das reicht schon. Geben Sie sich einen Ruck. Ist im perfekten Knopf. Der Wurm, der wird ein bissel länger. Das ist der Caesar. Hau noch weiter. Oh, Scheiße. Aber nicht zu viel des Guten. Da machen wir jetzt Granaten. Brandgranaten. Also, Chefin, zieh dich warm an. Ballerwurm. Brandgranaten, oh. Vielleicht mal eine Wasserpistole. Der brennt, die Bude. Die bläht schon. Warte mal. Baller mal rein da. Geh du, ha? Die Profiboxer. Geben Sie sich einen Ruck. Ja, Caesar, du, die Socke. Pass auf, vorne auf die rum. Fernseher is aa gelungen. Vergeltung! Okay, Cowboys. Ja, do kimmt de Revolverheld. Der ballert dir die Bein weg. Eventuell. Na, reicht schon? Die Verdrängerfaust, wart emol. Bumm, ausgesperrt. Ein eindeutiges Schachmatt, dät ich sagen. Da liegt er. 2300, tut ja. Verschiebe die Slump. Ja, die Frage, wer war denn der Caesar? Wo is sein Körperteil? Warst du Caesar? Schon, gell? 1280. Verschiebe der. Und Casey, lebst du noch? Bissje, oder? Nach der blutigen Gaudi. Eine Krücke, ja, die brauch ich. Die Krücke hilft noch nimmer mehr em Caesar. Also, mit viel Teufel, wie schaut denn du aus? Ein Bittertrank. Also irgendwann hat er gewütet wie ein Damischer. Bei der Burm, mir wollten im Grunde grad die Beweise. Dabei is ein bissje blutig ausgegangen. Und zwei Gegner noch, wir möchten noch was. Jetzt wird getanzt. Der Lucius. Der letzte Römer, haben wir gleich. Ausgerömert. Jetzt grillt er. Und der Köter. Ein kopfloser Mischling. Pass auf. Meine Drogen haben nachgelassen. Das is mein Grillmeister. Ballistische Faust. 450. Katapulten. Ein geiles Doppelbett. Mit einem Beatmungsgerät oder wie? Wobei, ich brauch den nimmer. Casey, wie schaut's denn aus? Brauchst du einen Drohnen? Aa nicht, oder? Die Beweise, sind das die? Sind die Beweise. Da haben sie ihre Pissbecher. Ladies and Gentlemen, wir zischen ab. Da haben wir aufgeräumt. Und dann löscht er das letzte Lichtlein aus. Jetzt is Ruhe mit der Legion. Der die Song. Aha, was haben sie denn da? Moment. Der Wochenendkrieger, sag mal. Bissje Dreck ins Wasser, gell? Geht schon mal. Brauchst Martini? Wildwasser. Wie schaut's aus mit RadAway? Bin ein bissje verseucht. Okay, Burm, ich bin fit. Wart emal. Der Revolver, wo sin meine Granaten? Ich hab da jede Menge Splittergranaten. Hab sie entdeckt. Ich hab da von den Latz geknallt. Kommst genau rechtzeitig. Der Veteran mit der Kettensaag, schön. Namm ich schon. Bruder, so glitzert. Kann ich auch mit Platzpatronen schießen? Platzpatrone brauch ich nimmer. Anstrich dort. Eine Kettensäge. Was wiegt die? Gewicht 20, noch der Bolten. Bei der Bums gepennt. Aber wirklich, ich schätze um die aa net, oder? Die Burm. Wo mit Devin? Ein weiterer Killer auf meinen Namen. Ja, du, hol mal, du. Raubbold. Ja, wieder, Ami. Du, die Frauen. Der Grobian. Zu dritt gegen eine Dame geht, da traut er sich. Der Rotzbur. Vergeltung! Der fix. Vergeltung! Jawohl. Gibt keine Vergeltung mehr. Also, Burm, jetzt kann er noch erwischen. So wie's da ausschaut. Kennt mich schon aus. Oh Gott. Die komische Zuckungen. In dem Museum of Technology. Kaputtes Terminal. Da drunten war doch der Apparat vom Mr. House. Also, da is zu. Hey, ich mach doch nochmal obi. Ich kann nochmal rumpfuschen. Ja gut. Zumindest mal aufgeräumt. Also, Moni, ich würd sagen, wir reißen ab. Und wir wissen jetzt, wo möchten wir hin? Zu den Großkannen.